Hier ist noch eine neue Route, Basti. Wir können zwei neue Pokémon jetzt fangen. Okay, geil. Dann bin ich ready, Basti. Let's go. Ich bin drin. Im ersten Mal 21. Ich wünsche dir viel Erfolg. Ich auch. Ja. Dolrak. Oh mein Gott. Holy shit. What the fuck. Bro. Alter, big. Das musst du gefangen bekommen. Alter, wie mach ich das? Manche sind bei Superball schwächer. Nein, niemals. Genau das Thema hatten wir ja schon. Alte Kindheitsgerüchte. Ja, Pokéball klappt besser. Pass auf, ich mach einen Superball fürs Feeling. Bro. Bro. Let's go. Let's go. What? What? Bro. What? Digga. Kevin. Mein Game ist abgestürzt. No way. Bro, for real, mein Game ist abgestürzt. Oh, meine Gefühle machen das nicht mit, Kevin. Das ist mir auch gerade zu viel, Digga. Digga, ich war gerade ganz oben und ich bin ganz, ganz weit gefallen. Ja, ich auch. Ich bin ganz weit jetzt gerade gefallen. Das geht mir zu schnell. Und das mit so Nachtdurchgemacht. Bro, ich hab auch Angst, dass jetzt der, dass ich jetzt richtig weit weg bin. Der weiß, wie ich jetzt bin, Bro. Das kann jetzt richtig, das könnte jetzt drei Stunden zurück sein. Digga. Das ist drei Stunden zurück. Okay.